Heute zeige ich mal, wie man in After Effects eine Kontur skalieren kann. Ich habe hier eine Animation von einer Kontur von 0% auf 600% und jetzt sehen wir, dass die Konturdicke hier dünner ist wie hier. Und um das zu ändern, gehe ich auf meine Kontur, öffne die Ebene, Inhalt, Rechteck 1, Kontur 1 und jetzt habe ich hier Konturbreite. Da klicke ich mit der linken Maustaste und der Alt-Taste gedrückt auf die Stoppohr, dann erscheint der Text hier und dort füge ich diesen Code ein, SDRGV. Und wenn ich die Animation jetzt abspiele, dann sehen wir, bleibt die Konturdicke gleich. Wenn ich jetzt die Dicke der Kontur ändern will, gehe ich hier in die zweite Zeile bei Normal Stroke und ändere die Zahl 10 auf zum Beispiel 50, klicke daneben und dann sehen wir, hat sich die Kontur verändert. Und wenn ich die Animation jetzt abspiele, dann sehen wir, bleibt die Konturdicke gleich. Das war's, danke fürs Zusehen und Tschüss. Das war's, danke fürs Zusehen und Tschüss. Das war's, danke fürs Zusehen und Tschüss.